Ich glaube nicht an das Gedächtnis, ich glaube nicht an die Zukunft, nicht an den Himmel, nicht an Engel, ich glaube nicht an die Liebe, nicht einmal an Sex glaube ich, ich glaube nicht an Freunde, ich glaube nicht an die Zivilisation, ich glaube nicht an Kirche, glaube nicht an die soziale Gerechtigkeit, ich glaube nicht an die Revolution, nicht an die Homosexualität, nicht an die Heiligkeit des Papstes, aus Prinzip nicht. Dafür glaube ich, vielmehr glaube nicht nur, sondern weiß, dass hier, da oben, dass es da jemanden gibt, der mich die ganze Zeit durch mein Leben schleift, einen, der mich nicht umkommen lässt, und zwar nur deshalb, weil das seiner Ansicht nach so einfach wäre.